Wir werden angegriffen. Ja, wunderbar. Das ist doch ganz gut, wenn wir angegriffen werden. Vorsicht! Jetzt wissen die zumindest, dass wir da sind. Das ist immer gut. Schusslinie. Ich sehe sie. Scheiße. Wo sind meine Granaten? Pass auf. Feuer frei. Ich sehe sie. Er ist weg. Es hat gerumpelt, gell? Ja, ich weiß ja net. Soll ich leise vorgehen oder derf ich Krawall machen? Weil ich mein, ich bin doch lieber der Krawallbruder. Feind in Sicht. Er ist weg. Die Leiche ist weg. Da ist noch einer. Sichtkontakt. Au. Noch eine Leiche. Feind getötet. Feind getötet. Ganz gut. Ich bin auch fast tot. Feind getötet. Hey, sag's mal, Buam. Aber wenn Schüssen ist. Da ist ja gar kein. Er ist weg. Ja gut. Eine Leiche mehr. Ich hab ihn getroffen. Weg das. Ich darf mal sagen, im Wald vermisst ihn keiner, diesen Deppen. Was ist denn das Rote da vorne? Was wird denn das da sein? Ja, da liegt er. Ein deutscher Helm in Grau. Na gut. Feindkontakt. Wo sagt er? Feindkontakt. Ich hab ihn getroffen. Kugelkontakt, darf ich sagen. Haben wir noch einen? Vielleicht da drin. Feindkontakt. Wo hat er das gesehen? Der war genauso schnell wie ich. Sag einmal. Wo treibt denn er mit der Leiche? Lass ihn liegen. Ja gut, ich bin ein bisschen angeschlagen, gell? Medikit, hab ich noch ein bisschen was? Jetzt hab ich gar nichts mehr. Jetzt bin ich allerdings noch gar nicht mal drin im Lager. Was hat denn der? G43. Was ist das? Ein deutsches G43-Gewehr. Männer? Auf meinen Schuss warten. Erst einmal ein bisschen zurückhalten, gell? Man muss ja nicht alles überstürzen. Scheiße, ein Fernglas hab ich nicht dabei. Feind gesichtet. Einen Feind gesichtet. Aber wo? Ach, da hinten schon. Der Nazi am Horizont. Ein Volksdrama. Ach, des is des rode Licht schun. Feind in Sicht. Bumm, reißt eich zamm. Ich dät nämlich mol sagen, des ganze Lager is voller Nazis. Feind gesichtet. Oh Gott. Wie kumm ich do rein? Ja, um Gottes Willen, schun. Am Turm, Moment. Sichtkontakt. Jetzt, wenn mich der sieht, dann bin ich des Todes. Feind in Sicht. Vielleicht hab ich Glück und er schlaft. Hey, wart einmal. Feind in Sicht. Moment, ich mach mol den do. Den Schnipp-Schnapp. Weg des. Hereinspaziert. Ich triff noch nix. Oh Gott. Ja gut. Des war's mit mir. Des war eine blöde Idee, ha? Da sind sie. Da sind sie. Hab ihn getroffen. Feind gesichtet. Feind getötet. Da sind sie. Ist weg. Da fliegen die Leichen. Moment, in Deckung. Tchaikovsky ist tot. Er ist tot. Ja, um Gottes Willen. Den Mann schaff ich net. Des Problem is, Da sind sie. Meine Kollegen rennen net in Deckung. Ich sehe sie. Na schön. Des is schön, wenn er sieht. Des Problem is, ich hab keine Deckung, gell? Wo du jetzt? Feind in Sicht. Ist weg. Kollege, schieß runter. Da sind sie. Ich hab ihn getroffen. Ich hab ihn getroffen. Ja, dieser Bomber. Genau in der Schusslinie. Freunde, vorwärts. Lauf um dein Leben. Dorthin! Freunde, in Deckung. Und sie leben noch, gell? Im Moment noch. Feind getötet. Hat er eben gesehen. Der Schlawiner, der. Der wollt mir in den Rücken fallen. Wie schaut's noch drin aus, ha? Das Schlafgemach der Nazis. Ja gut, zur Sicherheit gespeichert. Ach, da vorne. Ja, pass auf, des mach ich anders. Da gibt es gleich Geschenk des Hauses. Ich sehe sie. Ich sehe sie. Aber sie mich nicht. Glaub ich zumindest. Ich hab eine Granate parat, gell? Feind in Sicht. Aber so weit kann ich net werfe. Nie und nimmer. Jetzt vielleicht. Pass auf. Feuer frei. Feind getötet. Wow. Jetzt sind die Fetzen geflogen. Allerdings haben sie mich ein bissel getroffen. Die Säcke, die. Da sind sie. Na, da sind sie. Das hab ich nicht so gern, gell? Ich tät mal sagen, ich pack den Knattermann aus und geh mal da rein. Da sind sie. Ja, Moment. Bin ich da erinnert. Vielleicht haben die Herrschaften da ein Medikit. Ich könnt nämlich eins vertragen. Feindkontakt. Ja, da schau her. Ein Rattennest. Hallo, darf ich eintreten? Schon, oder? Ja, was haben sie denn da? Sagt mal, ihr Nazis. Habt ihr vielleicht ein Medikit? Eins tät mer gelangen. Erst einmal. Da ist keiner mehr. Vielleicht da drin nicht. Wacht auf, ihr Nazis. Jetzt kommen die Bayern. Ja gut, das Gebäude ist gesäubert. Hey, sagt mal, Kollegen. Ja, was? Harris, antreten. Schau das. Ein bissel gleich nochmal. Der muss mer ein bissel zusammenflicken. Und? Geht nimmer. Alles verbraucht. Feind gesichtet. Feind gesichtet, wo denn? Ach, da oben schön im Turm. Ich hab ihn getroffen. Na gut. Weggelümmelt. Jetzt tät ich mal sagen, jetzt schau ich mal da rein. Ja, was haben sie denn da? Ja, da schau her, der Speisesaal. Da haben die Herrschaften gespeist. Oh Gott, was ist das für ein Zeichen? Schnell wegschauen. Sonst bringen sie mich bei YouTube um. Im wahrsten Sinne. Ja, da schau her, der Schnapskeller. Und dann haben wir noch ein Gebäude. Und dann geht's da oben schön in die Bunkeranlagen. Hoppala. Ich tät mal sagen, das war ein unschuldiger Zivilist, oder? Wobei, der hat eine Knarre gehabt. So unschuldig war der gar nicht. Oh, schau das an. Ein Volksmodel. Ah, verstehe. Die Duschräume. Komisch, oder? So große Duschen da drin. Und der Hintereingang, Des heißt ja, die Duschen hat grad oan Eingang ghabt. Die Sache stinkt. Feind in Sicht. So mol. Ein Feind in Sicht. Ja, do unten is er. Der sieht nix mehr. Folgen! Männer antreten. Ja, dreh mol uff.